Gebetet der heiligen Birgitta Erstes Gebet Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Christi leiden am Ölberge bis zu seiner Dornenkrönung. O Jesus, du ewige Süßigkeit aller, die dich lieben, du Freund und Heiland der Sünder. Gedenke der tiefinnersten Betrübnis, die du erduldet hast, als die Zeit deines heilsamstes Leidens, welches von Ewigkeit her in deinem göttlichen Herzen bestimmt war, nun naheher zukam, als du deinen Jüngern die Füße gewaschen, deinen Leib und dein Blut ihnen zu speisegerecht und mildreich sie getröstet hast und dann in der Fülle der Traurigkeit selbst bezeugtest. Betrübtest meine Seele bis in den Tod, bis zum Sterben. Gedenke aller Qual und Bedrängnis, die du vor deinem Kreuzestod erlitten hast, als du nach dreimaligen Gebete und blutigem Angst weißt von deinen Jüngern verraten, von deinem Volk gefangen, falsch angeklagt, von deinen Richtern ungerecht verurteilt in der auserwählten Stadt. In hochfestlicher Zeit, unschuldig verdammt, deiner Kleider beraubt, mit Fäusten geschlagen, an eine Säule gebunden, gegeißelt, mit Dornen gekrönt und mit unzähligen anderen Unböden misshandelt wurdest. Durch das Andenken dieser Leiden verleihe mir, o Herr, mein Gott, wahre Zerknirschung, würdige Genugtuung und Nachlassung aller meiner Sünden. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenbrot und deine Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. O Jesus, Sohn Gottes, geboren aus Maria, der Jungfrau, zum Heile der Menschen gekreuzigt, nun im Himmel herrschend. Erbarme dich, unser. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria, mit dem Kinderlieb. Und zu allen deinen Segen gib. Amen.